Hallo mitenand, da isch Dextus 19. Es geht weiter mit dem Ende von meinem Let's Play, Part 99. Oh, da bin ich vorher noch gestorben, jetzt ist da gerade noch, man hat's gesehen. Ich bin fest am Vorbereiten gewesen, vor allem für dort oben. Und ich möchte euch einfach noch kurz etwas zeigen, wo ich für den Part 100 am Vorbereiten bin. Und zwar ist das das Gebilde da. Vielleicht. Geht leider nicht da. Ja, machen wir halt dazu den Abweg wieder kaputt. Ah, da einen hätten gehabt. Egal. Ich mache das nämlich so. Ich habe euch ja gesagt, dass ich nicht viel von Dings halte. Von Cheaten und so. Und aus dem Grund mache ich das Eis einfach so und warte jedes Mal, bis das ein Eisblock geworden ist. Und ja, was es dann wird, das werdet ihr im Part 100 dann sehen. Nichts Spektakuläres eigentlich, mache ich mir da eine riesen Arbeit für gar nichts. Zumindest nicht viel. Ah, da, ich wollte sagen, irgendwo habe ich doch eine Quelle gemacht gehabt. Ja, danke sehr. Füllen wir es wieder auf und das brauche ich jetzt gerade alles nicht. Ja, das vielleicht. Weil ich möchte mit euch einfach noch dort oben rasch weitermachen. Fertig werde ich leider nicht mit dem Let's Play. Also fertig, so perfekt wie es soll sein. Und jemand hat mir noch gesagt, man soll die Bäume nicht mehr als 3 nebeneinander setzen. Schaut dir das mal an, ich bin durchgerannt und habe die Setzlinge wie wild einfach hergesetzt. Und es ist perfekt geworden, der Wald. Also die wachsen dann auch irgendwie zusammen, vor allem ab oben, und es sieht einfach genial aus. Also wenn ihr 20 Setzlinge habt, rennt los und drückt einfach Rechtsklick. So viel ihr nur könnt. Und das gibt die geilsten huere Bäume. Also ich habe schon 4 Blöcke nebeneinander einen Stamm gehabt. Und das ist einfach das Genialste zum Holz abbauen. Also besser geht's nicht mehr. Komm schon, kletter schneller. Ja, viele Ankündigungen möchte ich auch gar nicht mehr machen. Es ist jetzt dann sowieso gerade vorbei. Wir bauen einfach noch ein bisschen. Das wird dann, wie gesagt, meine Let's Play, Let's Show Welt. Sorry. Und ich fange dann noch neu an. Also ihr seht, ich habe da ganz viel Glas, ganz viel Bücherregal. Also 64 mal 3 von diesen... Warte, das ist 1, 2, 3, 4, 5, 6. 64 mal 3 mal 6 habe ich von diesen blöden Zuckerrohrteilen abgebaut. Nicht allzu viel, ich weiss, aber es langt, finde ich, es langt. Da ist natürlich schade, dass jetzt der Teppich immer so ein bisschen weggeschnellt wird. Ich weiss noch nicht, ob ich da dann wirklich da reinziehe, weil auf dem Bücherregal selber finde ich es extrem stylisch. Nur so da dazu mal. Dann will ich da natürlich noch Setzlinge zwischen denen setzen. Muss dann warten, bis die halt spriessen, bevor ich rundherum baue. Ich will die nämlich möglichst auch verstecken. Auch, dass es ein bisschen speziell aussieht. Ja, das geht eben nicht da, weil da ist der einzelne Weg schon. Ah. Ich muss doch erst... Sagen wir da. Ja. Dann kann ich das nämlich auch schön wieder einpacken. So. Das Bäumli setzen. Und dann werde ich wahrscheinlich nochmal eine Pause machen, einfach um auch dem Grünzeug Zeit geben, dass das kann wachsen. Da geht wieder einer am Boden. Also, dass es kann wachsen und ihr das auch noch sehen, wie das dann am Schluss aussieht. Fände ich noch schön. Da mache ich einfach mal eine Bücherregalwand. Opa. Ah nein, Scheibe. Es geht eben kaputt, aber das sollte schon offen sein. Mist. So, und so langsam wird das gar nichts. Ich muss das schneller machen. Nein, ja, egal, dann gump i dort halt drüber. Komm schon, Bücher, ich habe euch so gern. Ja, voll easy. Nein, das Loch gefällt mir voll nicht. So eine Einkerbung ist okay, aber so mitten in ein Loch passt mir nicht, genauso wie der mitten in mir nicht passt. Aber... Oh, was war jetzt das gewesen? So sieht's doch... Ja, easy nicht aus, aber es ist okay. Es ist annehmbar für mich. So, machen wir da wieder mal einen Setzling. Ich hoffe, dass der bald sprießt. Oh, Mist, jetzt habe ich eigentlich nicht runtergumpen, aber auch der Knopf fürs Schleichen verfehlt. Und dann machen wir da doch einfach nochmal einen rein. Da geht's noch ganz so. Ja, das brauche ich im Moment auch nicht. Der obere Stock. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Einfach wirres Zeug reinbauen. Macht auch mal Spass, hä? Da kommt wieder ein Setzling, sag ich dir. Ja, genau da. Jetzt habe ich dann schon alle verbaut. Hey, ich habe so lange gehabt, um die zu farmen und diese 0, plötzlich sind die wieder weg. Nein, das ist der Teppich. Wieso sagt ihr nichts? Ja, das ist schon ein bisschen schäbig, hä? Ich muss halt mal so ein bisschen verteilen, einfach. Ja, ich mach's dann noch schön. Irgendwann einmal. Ja, geht nicht ach, jetzt hätte ich's fertig machen können. Es geht auf jeden Fall nicht schnell mit dem Pickel. Mit der Axt würde es wahrscheinlich schneller gehen, aber die habe ich unten. Ich lasse. Es muss einfach alles noch ein bisschen höher werden. Also alles, nicht alles natürlich, aber schon genug. Das nehmen wir noch weg da, machen es da oben hin. Da wird dann auch ein bisschen höher natürlich. Da ist so ein bisschen düster Ecke. Nein. Und ich verbaue jetzt nur noch die 31 und 64 lade ich dann noch zum Ausbessern und zum Verstecken von Setzlingen. Zwar ist jetzt nicht gerade da einer, noch einer. Nein. Also ich kann noch einen da rein. Da machen wir doch drauf, da muss ich keins mehr kaputt machen. So, und das Zeug kommt eh auch noch raus. Ah! Oh nein! Ich mache es gerade jetzt zu, weil ich bin so ein Spezialist und vergesse es wieder, wie dort bei den Lavawasserfällen. Und natürlich gerade noch so einen machen. Ah, blöd. Gut, die Sonne geht unter, das ist nicht so der Hit. Aber was willst du machen? Machen wir da noch einen am Boden. Von denen. Ja, es müssten viel mehr Bücher sein, also echt. Aber ganz eindeutig, für das Let's Play langt es einfach nicht mehr. Oh nein. Und eben, ich habe die letzten paar Folgen, ich habe es wirklich schnell nacheinander aufgenommen. Ich habe gemerkt, auch beim Probehören, ich habe es schon beim Spielen gedacht, dass ich einfach nicht so bei der Sache gsi bin. Es war eher ein Druck gsi und das macht einfach keinen Spass mehr so. Das werde ich dann auch ab der neuen Staffel so machen, immer nur eine Folge pro Tag. Einfach, dass ich wieder mehr Zeit für mich habe. Es hat Spass gemacht, so viel zu aufnehmen und hochladen und keine Zeit mehr haben für nichts, aber es langt. Und ja, dass es regelmäßig bleibt und nicht irgendwie ich auf einmal keinen Bock mehr habe und alles herrühre. Das will ich auch nicht. Ja, ich habe zwar gesagt, dass der 64er Stack behalte ich noch, aber das mache ich jetzt gleich nicht. Egal. Eben, ich will damit Freude an der Sache sein und regelmäßig sein. Und ja, darum nur noch eine Folge pro Tag dann. Und, oh sorry. Wow, grad übler Hustenanfall gehabt. Und sorry noch, Folge 100 wird nicht am Freitagabend kommen. Freitagabend muss ja heute sein für Folge 99. Wird nicht am Samstag sein oder Sonntag. Ich brauche einfach noch Zeit, um das vorzubereiten. Es ist keine normale Folge. Es ist ein bisschen etwas Spezielleres und ich brauche einfach noch ein bisschen Zeit, ja. Gebt mir die und ihr werdet dann auch wieder ein bisschen belohnt dafür. Also ich hoffe mal, ihr fühlt euch dem belohnt, wenn ich mir da ein bisschen Arbeit mache. Weil ich mache das ja vor allem für euch eben. Ja, ich sage dann alles in dem 100er Special. Und ja, ich freue mich darauf, dass ich das geschafft habe, nicht aufgegeben habe, dass es mir immer noch Spass gemacht hat und immer noch macht. Ist cool gewesen mit euch. Aber mehr Abschiedswort gibt's dann eben in Part 100. So, es ist recht dunkel grad. Das gefällt mir nicht so. Da kannst du natürlich kein hermachen. Da will ich's nicht hermachen. Wegen dem Schätzling. Ich habe noch zwei. Ich werde die jetzt noch verteilen irgendwo. Und dann halt neue Bücher machen, um die zu verstecken. Also, es geht einfach wieder nicht anders. Und zwar will ich noch eine. Ja, machen wir es doch da hin. Irgendwo da. Ja, so haben wir es vorgestellt, dass man überall ein bisschen hochsteigen kann und dann oben drüber rennen und so ein bisschen Harry Potter spielen. Ja, zwar nichts mit Harry Potter zu tun, hä? Ah, und ich habe letztens noch mit dem Fürnix, neuen Abonnent, habe ich mal ein bisschen gezockt. Hat noch Spass gemacht, ist noch lässig gewesen. Ich habe leider dann noch weg müssen, habe einem Kollegen gesagt, ich komme zu ihm grillieren. Das war auch lässig gewesen. Und ja, mal schauen, was da dann noch passiert, weil irgendwie, eben, ich komme immer Anfragen über, um mal mit mir gamen. Und der Andi VB hat auch mal irgend so einen Vorschlag gehabt, dass wir irgendwie alle zusammen mal was könnten machen oder so. Ich find's eigentlich noch geil, ich bin einfach technisch, so PC bin ich ein rechter Noob, wie ihr auch schon herausgefunden habt, sicherlich. Ich bring zwar alles auch irgendwie mal her, aber es ist dann nicht perfekt oder sonst was. Und ja. Ich schau mal, was ich da könnte machen oder wer ich da könnte zu meinem Sklav machen, um mir da helfen machen, oder ob sich freiwillig jemand meldet oder ob ich überhaupt so etwas mache. Eben, egal. Auf jeden Fall sehe ich gerade, meine Zeit ist fertig, darum rede ich jetzt noch ein bisschen schneller und ich wünsche euch ganz einen schönen Abend und ganz viel Spass noch und morgen, übermorgen oder überübermorgen oder ich weiss nicht, wie lange ich von Folge 100 habe. Ich nehme mir die Zeit, dass es einfach so wird, wie ich will. Wahrscheinlich wird es gleich nicht so, weil ich einfach andere Vorstellungen habe. Ach, es geht zu lang, sorry. Ihr seht's dann. Peace!